Tempo, Tempo, je früher wir das Wasserloch erreichen, desto eher können wir wieder zurück. Wo gehen wir jetzt wirklich hin? Zu einem Elefantenfriedhof. Cool! Schhh! Sah so. Ist gut, aber wie werden wir diesen lästigen Vogel los? Pass auf. Oh, was für ein hübsches Paar. Zwei kleine Blüten in der Savanne, die sich romantisch entfalten. Eure Eltern werden begeistert sein, da ihr sowieso so gut wie verlobt seid. Für was? Verlobt. Für einander bestimmt, einander versprochen. Meinst du? Eines Tages werdet ihr beide heiraten. Ich kann sie nicht heiraten. Wir sind doch Freunde. Ja, sowas geht doch nicht. Nun, ich will euch den Spaß nicht verderben, meine kleinen Turtel-Täubchen, aber ihr habt keine Wahl. Es ist von Generation zu Generation Tradition. Naja, bin ich erstmal König, wird sie sofort abgeschafft. Nicht, solange ich bei dir bin. Dann bist du eben gefeuert. Hättest du wohl gerne, aber nur der König hat das Recht dazu. Er ist aber der zukünftige König. Ja, also musst du tun, was ich dir sage. Ich muss noch gar nichts tun. Und wenn du dich weiter so benimmst, fürchte ich, dass aus dir ein besonders bedauerlicher König wird. Das sehe ich aber ganz anders. Als König wär ich super stark, ein wirklich hohes Tier. Nun, als König wärst du noch echt kahl. Die Haare fehlen dir. Die lange Mähne ist ein Wunsch, den ich mir noch erfüll. Bis dahin trag ich die Nase hoch und übe mein Gebrüll. Zum Imponieren bist du viel zu klein. Oh, ich will jetzt gleich König sein. Du hast nur einen langen Weg vor dir, kleiner Prinz, wenn du jetzt denkst. Nie und nimmer tu dies. Als ich das sagte, ich... Nie und nimmer tu das. Was ich meinte war... Nie und nimmer hör auf. Du scheinst nicht zu begreifen, das... Nimmer hör mal. Na, hör mal. Immerfeindvolle Farbe. Das kommt überhaupt nicht in Frage. Frei und nur auf meine Art. Ich glaube, du verstehst mich nicht. Nun, höre endlich zu. Ich brauch keinen Rat von einem Schnabel-Masasu. Und wenn das Königshaus sich so entwickelt, will ich raus. Raus aus allem. Raus aus Afrika. Ich wandre lieber aus. Dein Vater würde sowas nie verzeihen. Oh, ich will jetzt gleich König sein. Jeder sieht nach links und... Jeder sieht nach rechts und... Jeder sieht auf mich und... Sieht auf meine Zukunft. Na, hot! Wir singen alle Tiere, groß und klein. Und alles, was er freut und leuchtet ein. Jeder sieht auf wirkt, ein König er allein. Oh, ich will jetzt gleich König sein. Oh, ich will jetzt gleich König sein. Oh, ich will jetzt gleich König sein. Oh, ich will jetzt die König sein. Vielen Dank.